gemacht hast. Heute gibt's eine Premiere, Leute. Bitte. Ja. Der war schon gut. Grüß Gott, wir sind wieder mal BMH am Start. Heute spielen wir Virginia. Ich hab selber das Spiel schon mal gespielt. Ist relativ lässig. Ganz lustig, weil es eigentlich gar keine Dialoge gibt. Also ich weiß gar nicht, ob es überhaupt irgendwas gesprochen wird in dem Spiel. Also beim Installieren hab ich die Sprache auswählen müssen. Ich weiß nicht, ob das was heißt. Vielleicht für das Menü. Menü und solche Sachen. Ich glaub, das musst du selber irgendwie ein bisschen reininterpretieren, um was da geht. Und ja, ist relativ kurzweilig, ich glaub, 1 Stunde bis 1,5 Stunden spielt man. Sollen wir's am Stück releasen? Sagt es, liebe Fans. Schreibt es in die Kommentare. Schreibt es in die Comments und lasst einen Daumen nach oben hier. Es kommt drauf an, wie viel Bier das fließt. Ich schau mal. Wisst ihr was? Wir schauen uns das jetzt einfach mal an. Hast du den Sound eh viel gepumpt? Ja, ja. Im Game bleibt's immer gleich. Na gut, wir gehen jetzt an, passt schon. Enter, okay, das hab ich schon mal da versagt. Weil ich bin blind wie ein Hendl von da. Hey, wir spielen Lego. Sollen wir das Licht ein wenig andrehen? Nein, du siehst uns nicht mehr. Geschichte spielen, Kapitel. Jetzt einmal Geschichte spielen. Hey, schau, wir können gleich einen Brief an die Autoren schreiben. Ich dachte so, nein, das ist ja der Autor. Ach so. Ah, das kannst du eh noch lesen. Putz. SOS Games. Ah, hast du das nicht 5.0? Ja, das heißt ja, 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 ich weiß es ja nicht. Ich hab einen kleinen Gag gemacht. Joke gemacht. Ich hab Joke gemacht. Okay, Alter, diese stinkenden Käsestangen, oder? Die sind voll räudig. Ja, es sind eh Dings da, Jungs. Also die riechen zwar räudig, aber irgendwie sind sie ganz geil. Nein, sie riechen ein bisschen wie Kotze. Also, Leon, was sagt sie? Was heißt das? Was sagt sie? 22 führte das FBI-Ermittlungen in der Kleinstadt von Virginia. Ah. Stimmt sicher nicht. Leon, was sagt ihr zu diesen Ohrenstöpsel-Chips? Schreibt das in die Kommis. Das kommt jetzt alle 5 Minuten. Ja, abwechseln, was sagt ihr zu den Paprika-Chips? Das machen wir später. Ich glaube, ich fahr ein bisschen. Das ist für das feine Product Placement da, eigentlich. Stimmt, das müssen wir irgendwie verbitzeln. Boah! Müssen wir uns das alles anschauen? Nein, das ist ja. Sicher schauen wir sich das an. Schauen wir sich das an? Ich bin voll gehypt. Bis das fertig ist, haben wir wahrscheinlich einen Rausch an Schirchen. Boah, ist die Grafik schön. Grafik ist fesch. Ja, mit 20 Spielen so extrem was so. So eine Comic-Grafik. Minimalistisch, ja. Da hab ich auf Das fängt an wie ein Film, oder? Ja, ja, der Benzo hat gesagt, dass es wie ein Film ist. Ja. Ich bin dabei. Die Grafik ist wirklich fesch. Schaut ein bisschen aus wie ein Texture Pack von Minecraft. Voll. Ja. Na, wie wird das Intro schon z'fad? Ein bisschen. Ich find's geil. Den Namen hab ich auch schon dreimal gelesen. Ja, wenn der alles macht. Ja. Das ist wahrscheinlich der Ton für alles. Schaut so aus. Der SOS Games. Das ist der SOS-Man. Moment, Peters. Da, Start. Gut, es schaut einmal sehr idyllisch aus. Und jetzt schaut's aus wie ein Tarantino-Film. Prague Philharmonic Orchestra. Da geben wir noch mal so einen stinkenden Kastyp für dich. Kastange, oder? Pink Kong Studios. Nicht schlecht. Der Alex Dutte ist auch am Start. Boah, das war ein brutaler Cut. Mit Unity kreiert. Ich bin schon gespannt, was uns da erwartet. Ich hab überhaupt keine Ahnung, außer dass es kurz ist und dass es ziemlich linear ist. Carlos Aguilar. Anscheinend voll. Und was ich nur sagen will, manche sagen, wollten sie mich verarschen mit dem Spiel, ja, was so ist. Okay. Und andere sagen, ja, okay, es ist leiwand. Aber sie verstehen es auch nicht ganz. Also es ist ein bisschen. Los geht's! Okay, das heißt, wir schauen mal, auf welcher Ebene wir uns am Ende des Spiels befinden. Ob wir's voll leiwand finden und wir verstehen es nicht oder wir finden es scheiße. So, jetzt haben wir Blackout gekriegt beim Schachtel aufmachen. Sind das wir? Ich schätze mal. Aber ein bisschen düster auch, schau, wie da alles wackelt. Der Spiegel. Ja, das wird alles, ey. Ja, eh, aber schau, wie das alles wackelt. Aber ich kann mich schon hingehen. Weil du er gesagt hast. Das ist schon alt, oder? Aha, warte, das sind meine Hände. Die schwaben so anscheinend, das ist auch, die kann sich kaum halten. Ist mir das Wasser aufzahlen? Ich weiß nicht. So, auf Ennitztascherl. Lippenstift nimmst. Ja, komm, jetzt greif nochmal zu. Erst mal eine Ziese. Wie lang brauchen wir leicht, dass wir uns da einen Lippenstift aufmachen? Das kann jede Frau zehnmal schneller. Farb kommt original genau gar keine raus. Na doch. Schon? Bisschen. Ja, dann kann sie es aber nicht recht gut. So, das macht. Die kann jetzt blöd. Sie hat in ihrem Taschel nur einen Lippenstift. Sie braucht nur Lippenstift. Ja, das ist wie. Das ist super. Aber die Hände waschen nachher war schon nicht schlecht. Warte einmal. Geh mal scheißen da! Klopapier, das nehmen wir uns mit, das braucht man immer. Wenn wir in der Pampas unterwegs sind und ein Malheur passiert, ungeheuer. Das liegt wahrscheinlich. Herrst, wie geht's denn leicht? Ah, eh. Easy. Boah, da spielt wer Basketball im Gang. Das dürfen wir aber nicht. Jetzt tun wir wieder ein bisschen lauter. Ja, das ist die Tor-Sounds. Die Musik zahlt mir voll. Die macht mich ein bisschen nervös, die Musik. Ja, Musik ist das falsche. Ich glaub, recht viel Schocker oder so gibt's da nicht, oder? Nein. Wenn's überhaupt. Ich glaub, das ist nur so mehr oder weniger Walking Simulator. Rennen tut's nicht, das heißt, sie hat hohe Schuhe an. Hörst du das Klappern? Die Bilder sind auch recht schön, muss ich sagen. Ja, haben's fest gemacht, ja. Das ist moderne Kunst. Schaut so aus. Aber davon sind Leute, das zahlt mir nicht, da gehen wir nicht hin. Ja, du bist auch so ein Typ, der was jede Bier probiert, gell? Ja, weil wenn's nicht ist, zurückhatschen, zahlt's mir nicht so langsam, wie die geht. Ja, aber da vorne sind die offen, also. Ja, das sind Leute, die. Ja, jetzt nicht mehr. Die schauen, ja, stimmt. Die sind grad weggerannt. Gut. Wir stehen uns da für irgendwas an. Wir nehmen uns einen Sessel, weil das schaut aus, als würde es länger dauern. Ja, für den Club stellen wir uns ja logischerweise. Stimmt, ja. Aber wir sind eine Frau, wir haben bessere Chancen, dass wir reinkommen. Ja, dass wir reinkommen. Das ist sogar gratis. Das kann ich ihm jetzt angreifen, oder was? Ach so, ich zieh einfach nach in der Schlange. Ja, okay. Und wieder nach. Das macht man mit Mausklicks, das ist auch ziemlich strange. Strange, ja. Okay. Und die dürfen nicht, wenn wir Frau sind, oder was? Das weiß ich. Komm, gehen wir viere. Halt. Du? Hola. Uwe, uwe. Naja, da müssen wir zuerst mal fragen. Na gut, gehst du. Wait. Der wieder zurück, ja. Keiner. Na, das ist ja wurscht. Können wir da irgendwas fladern oder so? Das wär schon ziemlich geil. Nein, du kannst eh fast nichts. Das ist so ein Spiel, wo du einfach nur gehst. Aha. Und wir kriegen Applaus. Dankeschön. Was geht ab? Jetzt gleich mal Stage diven. Darf ich nicht. Schau, wir haben ja applaudiert, der Harvey. Ja, komm, jetzt. Ja, Glück gehabt. Na, nix, ich lass mir das schon checken. Du musst eine Rede halten. Verbeugen jetzt mal für alle möglichen Richtungen. Schau, ja, die Gönnung, die müssen wir eh gescheit feiern. Ja, die gescheit, ja. Wo sind wir da überhaupt? Steht irgendwas drauf? Schaut aus wie America, oder? Scheinbar. Also wir sind in Virginia, ist eh klar. Ah ja. Department of Justice. FBI. Aha. Ich hab aber ein bisschen auf die Hände, die was ich nicht recht gewaschen. Unsere sind schöner. Okay, danke. So, ja. Okay. Das flasht mich schon mal ein bisschen. Ich will den nicht. Nehm. Was geht denn ab, Leute? Ich glaub, wir sind einfach schwer drogenkrank und bilden uns alles ein. Ist das Ihre Wohnung? Ja. Gleich mal hinfahren. Was, Alte? Und? Der Computer schaut schon ein bisschen alt aus. Ja, female friendly. Ja. Da gibt's eh so ein paar. Wie heißt der, der James Dean? Alter, wer liegt noch? Hey, wir haben einen Habschi. Ja, hab ich. Sind das wir? Nein. Mutter oder sowas? Scheiße, fuck. Okay, das ist um 35 steht die auf, na servus. Also, ich muss meinen Wecker ausschalten. Nochmal. Ja, willst du? Ja, sag ich ja. Okay, weiter. So ist richtig. Das kennt jeder von uns. So ist richtig. Das passiert halt, kann ma nix machen. Und jetzt is 11. Jetzt is der Wecker weg. Hey, was is denn, Leit? Auf der anderen Seite. Nein, wir haben uns doch da links draht. Da, schau. Aber ich kann die Zeit nicht mehr lesen. Oh, das kann ich nicht lesen. 6 oder so was. Die Sonn is noch net recht weit oben, also müsst das stimmen. Jetzt gehn ma mal gschwind scheißen, bitte, oder? Das is schnell gegangen. Was? Schaut ma aber wieder anders aus, oder? Verdammt nochmal. Müssen wir jetzt Zähne putzen extra? Da liegt irgendwas. Achso, mein FBI-Ausweis. Ja, das is wichtig, ja, okay, gut. Nur was, okay, Entschuldigung, Zähne putzen. Ah, der Lippenstift, ja, das is wichtig. Aus der Backen können wir fallen, aber die Lippen müssen schön ausschauen. Shit, fucked up. Putz dir mal Zähne, du Sau! Also scheißen und Zähne putzen in der Früh mal scheißen. Das für dich is auch ein Wahnsinn, ja. Ja, das regt mich auf, wenn man in der Früh nicht Zähne putzt und nicht aufs Klo geht. Das geht einmal. Gewand haben wir eh schon, gell, da brauchen wir nichts mehr. Aber dass die nicht rennen kann, das macht mich ein bissel wahnsinnig. Also, wenn sie so wieder spielt, glaub ich, werden wir 2 Stunden brauchen. Ja. Ja, ja, ja. Also wahrscheinlich sollte ich einfach mal die offensichtlichsten Sachen probieren, ja, natürlich. Die ausziehen. Meinen Kühlschrank hab ich jetzt eh schon ein paar Mal gesehen. Die Spiele kannst du einfach direkt machen, sie. Ja, es gibt schon aber so. Oh! Die Hund hat, glaub ich, gräbere Aussetzer. Das wird die Katze nicht mehr so extrem. Das wird der Vater im Tor, weil sie hat wahrscheinlich wegen ihrer Aussetzer den Führerschein versaut. Sie fährt mit dem Taxi, ja, fix. Montag, na schau. War wichtig, Deutsch. Erster Tag, das hätt ma nicht mehr geschafft auf Englisch. Schlüssel. Schlüssel sein. Ja, abgebrochen, ne? Grüß euch. Gut geschlafen? Servus, übrigens. Ja, ich weiß, ich hab die Zähne nicht putzt, aber der Lippenstift sitzt. Das is alles ein Bürojob da. Ja, FBI. Also bitte sag nicht, ich muss jetzt mein Blasel finden. Ich schätze, du musst einfach weitergehen. Ich schätze auch. Müssen wir zum Chef reingehen. Oder mit ein bisschen Fernsehen. Zum Chef reingehen und unsere Schelte abkassieren dafür, dass wir ständig fett zu hocken kommen. Das ist der erste Tag, Alter. Ich glaub, der erste Tag der Woche. Nein, ich glaub, der geht halt nicht, darum war ja vorher die Augengelobung da. Ah ja, stimmt. Mei, ich sollt ein bissel mehr schalten. Aber weniger saufen. Hey, Fans, das ist mein zweites Bier. Erst dein zweites? Ja. Die Trudel, die hat uns zuerst reinlassen, oder? Gertrude heißt das, ja. Gertrude, geh da mal zum Chef rein. Da ist er schon. Frank Garner. Zauber am Tisch, Alter. Ich kauf den Bums da. Jetzt scheißen wir am Tisch, im Klo waren wir zuerst nicht. Hallo. Der Hund heißt. Jetzt hab ich nicht gelesen, wie er heißt. Peter. Cord McCarran. Ja, schnalz mir nicht so brutal her. Ich weiß, ich bin eine Frau, so muss es auch nicht sein. Und haut schon wieder gescheit hergeschnalzt, oder? Secret Confidential. Soll ich das lesen können? Nein, ich glaub, da geht's nur ums Bild. Boah! Leck! Also die Katz, die machen mich ein bissel fertig. Ich find, das aber ein cooler Stil. Ich find das auch cool. Gibt's selten. Na, na gut. Ach Gott, Alter. Ich glaub, ich geh wieder in die falsche Richtung. Ja, natürlich, das hab ich dir so. Gib mir noch so eine Stonkstange. Stonk. Na, aufstehen kannst du mit dem Scheiß auch nicht. Nein, irgendwie nicht. Frechheit. Also, ich probier die Türen jetzt gar nicht mehr, ich glaub, das bringt ja nichts. Nein, das bringt sicher nichts. Hey, schau, wir sehen unser FBI-Macker. Boah. Hey, Alter, wenn wir grad ein Horrorspiel gespielt hätten, dann würd ich mich jetzt brutal fürchten. Ja, voll. Aber ich find's geil, dass du den Schatten einfach hast bei dir. Und das FBI-Schild. Hey, Benzi, rennen kann man da eh nicht, oder? Nein. Gut. Ich find die Mucke saugeil. Ja, die Mucke ist wirklich gut. Ja. Ah! Das macht mich fertig. Das ist Mucke wieder weg, das ist schon schier. Aber du kannst mal davon ausgehen, dass da keine Horrorschocker kommen. Wer sagt denn das? Ich. Wieso? Weil's kein Horrorspiel ist. Deswegen kannst du dich trotzdem schrecken. Ja, schrecken kannst du dich schon, aber net so. Also die Cutscenes alleine, die schrecken mich schon. Wenn das irgendwo weiterspielt gewesen war. Halperin. Servus, Halperin. Hallo. Ist das die Alte? Redst halt einmal was. Das ist die Alte, was am Büdel oben war. Ja. Stimmt. Tschüss. Ja, das ist aber schnell gegangen. Okay, jetzt fahren wir mit dir im Auto. Zuerst war's der Glotzer, die Alte. Der hat ein bissel ausgeschaut wie dein Vater übrigens. Mein Vater? Mhm. Der ist aber net Glotzer. Ja, stimmt. Also Halbglotzer, net? Ja, er ist schütter, aber. Mhm. Ja, das kleine Radio einschalten. Was? Ja. Da fällt es ziemlich. Greif ich mal ins Lenkrad, dann beenden wir das Elend. Greife zwischen die Achsen. Feiner Tunnel. Na? Du hast Kind auch so gerne durch den Tunnel gefahren. Fahr ich heute noch gern. Das ist so, ich find sowas so geil. Fahr ich heute noch gern durch die Lichter, ja. Kingdom. Ich glaub Kingdom. Oder? Boah, die Musik macht mich fertig. Ich find's richtig geil. Kingdom Overlook. Gut, da sind wir beim Frühstück. Jetzt hängen wir auf. Ah, da. Ja, das ist ein Zucker. Was können wir noch fladern? Ketchup-Stein? Nein, was geht, Alter? Achso, danke. Und ich trinke. Du kriegst nix. Das ist Rechnung. Rechnung. Ey, jetzt hätt ich aber ihr Dings anklicken können, gell? Nein. Muss ich zahlen? Aber, Alter, die geht einfach. Die geht einfach. Oh. Das kostet alles nix, schau dir das an. Ist da ein Strich? Ja, was soll ich? Der Lukas T. Fatek, so wird der geheißen. Das war irgendein Alter, oder? Das ist Lukas gestanden. Servus, Peter. Der Pfarrer. Das ist wichtig. Wir gehören da auch dazu, zu dem Spaßverein. Was hat denn die aufgeführt? Achso, der Red, ja, also der Lukas ist wahrscheinlich einer Bruder oder sowas, gell? Mhm. Ja, achso, ich darf da nicht mitreden. Ich schau mich um. Schau dich mal um. Bist deppert, wenn wir da jetzt irgendwas finden müssen, was wir klicken sollen. Da! Bibel. Lesen wir lieber nicht. Da, das Sackel da. Geht alles nicht. Suchen wir nach Indizien. Mach da mal irgendwas Feines in der Mikrowelle. Oder die Stichsäule, ja, das war lustig. Nudelwolk verprügeln. Da ist aber ein Sheriff mit einer Waffe. Ich glaub nicht, dass das so gut war mit einer. Dann ersticht man den mit der Waffe und das hat sich erledigt. Ey, ist einmal gescheit scheißen. Hey, das ist ja die Grätze. Wie das triggert. Ja, weil es so langsam geht. Ja, aber du musst dich drauf einlassen. Da vorne hat's eh. Da vorne hat's eh schon, ja. Da. Ah ja, danke. Jetzt sind wir gleich wieder woanders. Aha, okay. Ja, da ist der Lukas daheim gewesen. Der Lukas. Schau, der war auch religiöser Bub. Verdächtig. Seine Hausübungen machen wir nicht. Man hüpft raus. Hallo, da bin ich. Mhm. War nur ein Scherz. Jetzt ziehen wir unser Gewand an. Das ist so ein Narnia-Scheiß. Ja, das war so lustig. Wow. Damn, son, das ist Meth-Labor. Mhm. Das schaut aus wie ein Fotostudio. Okay. Ah. Ja, das soll auch ein Fotostudio sein. Hey, danke. Schaut nicht nur so aus. Ja. Jetzt haben wir auch keinen Blues. Im Fotolabor. Ja, mach auf jetzt. Das will uns alles nix zeigen. Das ist wieder Kollegin. Ich glaub, das ist ein bissel der Sinn. Oh. Was ist denn jetzt? Ich hab jetzt lecker gekriegt. Alter, Tauros. Büffel. Büffel. Ein Tauros. Kein Tauros. Bussibär. Der Bussibär, ja. Busibär. Das ist der Schmusi-Busibär. Das war ganz schön lang heute. Ja, Pradaweg. Nein! Der glaubt sich wieder um. Okay. Gscheit volltankt. Meine Theorie ist noch immer, dass meine Kumpanin da nebenbei den Lukas entführt hat. Das war gscheit trashig. Ich glaub, das ist so eine Open-End-Geschichte. Wahrscheinlich. Also so bleiben wir sitzen und sie tankt. Aber wir müssen auch tanken, so schwach wie wir sind. Schau, sie traut sich eh nicht. Schalt mal Radio. Du kannst grad. Okay, nicht. Ja, das ist verschwunden. Ja, ins Geschäft ist sie nicht. Ja, aber sie steht nicht drinnen, siehst du? Ja, gut, Alter, das ist halt auch. Weißt du, wie es ist? Maria Halperin, das ist eh die, ne? Ja, das ist die Alte, glaub ich. Ja. Verschiedene Identitäten. Das ist mehr als verdächtig. Ich sag, ich trau ihr nicht. Ja, aber gut, das ist beim FBI, ne? Oh. Oh. Schreckt mich. Gehen jetzt. Was ist mit dir? Ja, servus. Ja. Hallo. Der Eder. Ich hab ein Pokémon gespielt. Willst du nur Bier? Nein, ja, und das auch, und das Klo muss ich auch. Nimmst du mir eins mit, bitte? Ja, ja, bitte. Ich hab den ganzen Tag mit dem Kaffee getrunken, das echt ist. Ich nehm nur Bier mit. Trinkst du echt noch eins? Ich? Ja. Sehr gut. Oh, sehr gut. Let's go. Ich möcht mit den anderen mitfahren, die was mir so Arschloch gesagt haben. Denen trau ich irgendwie mehr als der Maria Ortega. Oder wie immer ihr anderer Name ist. Manuel Ortega. Nein. Oder? Schönen Dank. Danke. Danke. Das ist auch so eine Alien-Scheiße. Das ist aber gescheit. Der war ja gescheit daneben. Oh, ein nice try, weißt du. Try hard. Ist jetzt die wieder am Leben? Shish. Warum am Leben? Die hat einfach nicht geschlafen. Schau, der hat umdreht und dann. Die hat der Adventure geholt. Super. Die war ja so schwer am Höhe. Das ist umdreht, wir haben's umdreht. Ey, wir haben's umdreht und die hat sich nicht gerührt. Das bist du selber. Ja, dann hat sie gleich weggeschnitten. Was, das bin ich selber? Ja. Ja. What the fuck? Und wer bin dann ich? Ja, du selber. Ja, freilich. Ja, was tun wir jetzt? Ja, aber warum sieht man sich selber im Bett schlafen? Also, wenn man sie wahrscheinlich wieder angreifen. Ich glaub, du musst gehen. Ah, ich geh mal. Hui! Sind wir wieder bei der Familie. Was geht denn da? Oh! Fette, fette Party. Und sie gar nicht. Alle zu. Warum ist da überhaupt Kellnerin da? Das ist eine Kellnerin, die, oder? Sicher, die. Ah, ja. Das ist doch die Kellnerin von, Susan, von dem scheiß Restaurant, was du grad vorher Stimmt, oder? Rechnung gekriegt hast. Da geht's grad brutalst zu. Der Herd. Und der verriegelt die Tür zum Lukas sein Zimmer. Das ist doof. Let's go. Ja. Mit wem fahren wir jetzt mit? Ich will gar nicht schauen. Kannst du gar nicht schauen. Nein, ich kann eh nicht schauen. Ah, der Herr Guzman. Ich fürcht mich einmal, wenn ich mit dem Papa fahre. Oh. Aha. Wie ist Lukas zusammengeführt? Ich glaub, das hat entbrannt. Jetzt sind wir wieder im. Ah! Bist du deppert? Der hat mich jetzt auch geschreckt. Wo ist die Bär? Ja, das ist ja ganz abgedrehter Scheiß. Das ist ganz schön sick. Ich glaab, der hat sei Hemd net gscheit eingstrickt. Ja, fahren wir dann einmal, ich weiß nicht. Das ist schon. Halperin. Nimm da. Keine Ahnung. Halperin hat's auch erwischt, die haben wir zusammengeführt. Ja, aber der trau ich nicht, durchsuch ihr Büro. Da steht Maria. Da, das war was zum Klicken. Wirklich? Ah ja. Na, da rechts ist. Schau dir, der Schulskikurs-Medaille. Ja. Schulskikurs. Ist das der Daniel? Ah, Blödsinn, so heißt der gar nicht. Lukas. Lukas. War das? Ich weiß nicht. Ich weiß auch nicht. Sie ist auf jeden Fall jetzt ein bissel sauer. Jetzt brauch ich wieder einen Stinkstummel. Ja, okay, ist sauer. Stinkstummel, ja. Da brauch ich. Kommst du nicht mit? Die hat die gerade rausgehauen. Ja, aber vielleicht tritt's mir noch in den Arsch oder was. So, also, sie war da noch mit mir. Ja, du pisst es wahrscheinlich noch. Also sexy Time gibt's heute nicht mehr. Sexy schon. Ja. Jetzt haben wir in der Pampas. Oh, da ist so schön. Das ist wirklich schön. Ich glaub, ich hab Zeit für Gas. Schau. Ja. Das kommt mir ein bissel vor wie Serious Sam 3 oder sowas. Na. Hey, die Blume. Ist das ein Edelweiß? Keine Ahnung. Haben wir so ein Edelweiß gepflückt? Einfach mal das Blümel ausreißen und weitergehen. Das zahlt mir was rein. Da lasst das Leben. Da kannst du fein chillen, Alter. Grammophon, Koppen, was auch immer das für Gesöff ist, da lasst sich das aus. Da kann man sich sicher fein saufen. Jetzt reißen wir mal die Latte auf. Alles runterreißen, ernsthaft, ey, komm. Habt ihr das da pfiffen oder ist das was anderes? Das sind Vögel da drin. Ah ja. Ich mach auf, pass auf, rein. Was, der lieb. Der hat einen Bart, schau dir den an, das ist ein Salafist. Nice. Salafistenvogel. Oh. Jetzt haben wir zu viel runtergerissen. Aufstehen. Oh, ist das tot oder was? Wir haben Maria Ortega gerissen. Irgendwie bringen wir alle Leute um, kann das sein? Ein Kaffee. Ah, nein, sie lebt. Ah, sie lebt eh noch. Aber wir saufen einen gescheiten Kaffee, das ist wichtig. Und nochmal. Wer kommt denn da hinten? Der Hans, süpp bitte den Kaffee ein. Oh, wir kriegen einen Teddybären. Ich glaub nicht wir. Sie kriegt den für ihre Heldentaten. Den Teddybären. Ich glaub, wir trinken absichtlich so ein wenig, weil's so heiß ist. Trink mal. Was? Sind wir im Folterkeller? Nein, das ist ein Forensikerlabor. Ja. Ah ja, stimmt, das sind die Leichenkammern. Ja. Ist das so, wo das Hirn ummisst? Ja, wo du Organe wiegen kannst. Ja, voll. Auf jeden Fall Waag. Super clever. Das ist der kleine Tumor. Ich find's geil, dass du gleich hinstarrst. Super clever, und sie greift dann auch gleich was anderes hin. Ah, das ist eine Figur. Ich glaub, das war so ein Tumor oder so ein Scheiß, was sie rausgeschnitten haben. Nimm den Superkleber und pick das aufs Hirn. Das ist nur so ein Tumor. Das ist ein Vogel, aber der ist tot. Das Vogel ist tot. Nein, der zuckt noch. Nein, er lebt noch. Nein, das ist ein Salafistenvogel, freut sich nicht so viel. Oh ja, der ist. Jetzt zeigt den Bart an, jetzt reißt's ihn sicher gleich. Voll lieb. Na schau, jetzt kriegen wir Schelte, wenn wir die Salafisten auslassen haben. Ja, kannst du nichts dafür, wenn der Vogel aufsteht und wegfliegt. Nee, das Fenster zu machen können. Jetzt sind wir schon wieder da. Der Vogel ist ja schneller wie du. Schauen wir uns die Ruine, aber was für die Ruine? Vielleicht ist der Lukas da öfters hergerannt. Keine Ahnung. Oh, das ist der Barty. Silent Jam, Alter. geht denn da, Alter? Gscheit Mucke machen beim Beweis. Die schreien überall, die Chefin da. Hey. Fuck. What the fuck? Ist das der, der so einfach gezeigt hat? Nein. Oder? Ich glaub schon. Also ich hab ihn eh schon beim Krawall. Ah, sie hat das Amulett aber gerissen, du Hurenkind. Also er. Da schieß ich ihn. Ist das eigentlich der, den wir suchen, oder? Jetzt hauen wir ihm mal gscheit in die Fresse, oder? Geht das? Ist er das, der Lukas? Nein. Der hat lange Haare gehabt. Das weiß ich nicht, weiß nicht. Oh, schau da! Hey, ein Taschenfeil! Stich ihm ein ins Gesicht. Ja, voll. Hätt's eh verdient, die Sau, die. Was haben wir da? Geld. Dann haben wir uns ein kleines Geld ein, sag ich mal, oder? Okay. M und M. Was? Das ist ein Hackel, Dominion Construction. Was ist denn das für ein Putzle? Ist das der Vogel? Das ist, nein. Kondom? Für mich schaut das aus, als wär's ein LSD-Plattel. Kann sein, ja. Das ziehen wir uns jetzt rein. So schauen die aus. Ich weiß nicht. Okay, der Büffel im Zimmer ist weg, das ist schon mal beruhigend. Ja, vielleicht kommt er wieder, der war lässig. Nein, der war überhaupt nicht lässig. Ich hätt auch gern einen Büffel im Zimmer, den würd ich dann immer füttern. Wie schnell ist das eins, LSD? Ich glaub, sie schlaft zwar gut. Glaubst, glaub ich nicht. Mal schauen. Steht auf einmal ein Büffel da. Scheiße. Ich glaub, sie hat sich das LSD schon am Anfang vom Spiel eingepfiffen und halluziniert jetzt einfach voll. Also ist schon Mittwoch. Ja, Feierdienstag. Dauert eine ganze Woche, wenn's? Ja. Okay. Bis Sonntag. Eine Arbeitswoche oder eine ganze Woche? FBI bist eh da beauftragt, scheinbar. Ja, eh, wahrscheinlich. So, jetzt sind wir wieder bei der Maria im Zimmer, ne? Bei der Frau Halperin. And the creatures of the night. Ja, ist ja klar, Schwarze muss im Basketballzimmer haben. Und wo ist die Wassermelone? Baumwolle. KFC-Kübel. Herst. Also müssen wir wahrscheinlich wieder kochen oder so. Ist eh klar. Alter, ihr Zeugs angröben, herst. Das ist aber auch Unwort. Nur. Ja, jetzt wird's angeführt. Ah, schau am Himmel, schau am Himmel. Wie sich das dreht, das ist ja voll geil. Alter, da rennt Zeit nach hin. Was ist das da vorne? Die hat schon gescheite Probleme. Fuck. Ich find's geil. Ist das alles der Lukas? Keine Ahnung. Schaut aber so aus. Ja, Missing schon, ja. Der Vogel schon wieder. Das geht nicht. Weckt sie überall die Vögel auf? Nein, ich hab die ganze Zeit so Flashbacks für mich. Ah, fuck, jetzt hockt man wieder beim Chef. Irgendwas Brutales hat die aber schon eingeschmissen. Hey, da können wir die Chick rauchen. Nö, sag was. Irgendwas will uns das Spiel vielleicht sagen. Vielleicht haben er, der McCarran, und sie, die Halperin, ein Kind miteinander. Und das ist das, was im Amulett drin ist. Ich weiß nicht, was in dem Amulett drin ist. Ich glaub, dass das einfach ihr Haar ist oder so. Ja, der war aber ein bisschen zu jung gewesen. Ja, bist du gescheit. Hau dich rein. Das System ist aus 1992. Aha, jetzt recherchieren wir. We Google her ass. Ich kann. Mir ist gut. studierst. Jetzt suchen wir im Auto. Da wird grad die Halperin gegoogelt. Ja, ja, ich seh's. Okay, wir haben zwei Ortegas gefunden, eine Judith und eine Maria. Ja, Maria. Ja. Believe me, I like it loud. Da, da, da. Aha. Also die Informationen zu der Ortega Maria sind uns nicht zugänglich. Aha. Ah, zu der Ortega Judith. Fuck! Das geht eh so. Jetzt hacken wir uns wahrscheinlich in den Hauptcomputer. Das sind Fotos oder sowas. Oder? Ja, so. Schaut aus wie Disketten. Ja. Ah ja. Ein Film. Schieb rein. Schauen wir uns ihre Dirty Secrets an, wahrscheinlich war das eh Porno noch. Ja, die Gaudi. Da musst du erst den Film einspannen, aber. Ja, hab ich ja schon. Ja, da. Am Knopf. Ja, jetzt schauen wir uns das an, komm. Ja, ja, oder? Ah ja. Das kann ja kein Mensch lesen. Ich will's gar nicht lesen. Das sind ja wir, oder? Nein, das ist die Maria. Ah, das ist die Maria. Ja. Sie hat einen Sohn auf jeden Fall. Ja, natürlich, sie ist ein Vorbild für schwarze Frauen überall. Aha. So, da kann man eh nicht dazu. Ja, okay, weiter. Du musst weiter schwenken. Ah, das wird interessanter. Die Ortega Woman. Die Musik ist dramatisch, das heißt, wir sind an einem kritischen Punkt angekommen. Ja. Muss man sich das durchlesen, Benz? Nein, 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 das ist wichtig. Okay. Benz sagt, das ist, jetzt kommt so, ja. Benz sagt, das ist nicht so wichtig, das zu lesen. Ein bisschen interessiert uns mal so schauen. Okay. Oder mal Summary. Oh. Was ist denn jetzt? Versteh's nicht. Was soll mir das jetzt sagen? Das ist ihr Sohn. Ist das ihr Sohn oder was? Nein. Glaub ich nicht. Ja, aber das auf dem Bild jetzt war ja sie, oder? Ich glaub schon. Ja. Ja, aber warum wird das jetzt auf einmal so dramatisch im letzten Bild? Jetzt kommt wieder Schiss. Muss ich wieder die Rechnung zahlen? Okay. Das ist ein Ist das ein Bürgermeister oder sowas? Irgendwo, ich glaube. Ja, das Müssen wir schon wieder zahlen? Die geht einfach. Ich mach das halt in Zukunft auch so. Recht packen muss ich nicht. Da hinten hat's einen Koffer. Ja, nicht. Sie tut mir auf jeden Fall leid, die Maria. Ich weiß nicht warum, aber irgendwie tut sie mir leid. Vorher hast du dich nicht vertraut. Ja, aber das kann oft nacheinander liegen. Das stimmt, ja. Vertrau ich den Lotz auch nicht und der tut mir leid manchmal. Aber eigentlich tut er leid. Welcome to the Technodome. Ja, der Bub hat zuerst die ganze Zeit sich für Aliens oder so einen Scheiß interessiert, das hat er gemeint. Was hat er gemeint? Aliens. Wo hast du denn das gesehen? In seinem Tagebuch. Haben wir im Fotolabor gefunden. Spirihaarer. Das hab ich nicht mitgekriegt. Ja, warte, reißen wir wieder mit Blämen aus. Smoke the weed. Every day. Every day. Wollt ihr jetzt einen Side-Fact wissen von den Blämen? Vielleicht kommt's. Geht schon. Ja, nein, das ist vollkommen, okay, ja, gib her. Vollkommen wurscht. Das ist einfach, wenn du alle Blumen sammelst, hast du Trophäe, also so ein Steam Achievement. Und es ist ganz lustig, es gibt, glaub ich, jetzt andere Collectibles außer die Blumen auch noch, aber die sind dann in deinem Zimmer, weil da kommst du immer wieder zu der Wohnung zurück. Ja. Und die Blumen, die was du sammelst, die wasst jetzt dann in so eine Vase rein. Echt? Mhm. Nein. Das heißt, die müssen wir eigentlich schon gesehen haben, die Blumen. Wenn du genau schaust, müssen die Blumen dort sein, ja. Ja. Also wenn du wieder in die Wohnung zurückkommst, müssen zwei, ja, dort sein. Das ist irgend so eine Teleskopgeschichte oder so. Mhm. Ja, Sternwarte. Mhm. Da kommt einer. Der duckt ein bisschen weiter runter. Das sind die Eltern, oder? Ja, voll. Wollte sie jetzt da grad ein bisschen, wollte er grad ein bisschen Sex da rein? Na, sie hat ihn geschlagen. Ja, warum? Das erfahren wir vielleicht gleich. Wir sind ja schon wieder da. Vielleicht hat er's verdient. Ja, warum hat er's verdient? Ja, vielleicht auch nicht. Nur ein Mongo. Die haben es auch wieder. Sie knackt das Schloss einfach, wie geil ist denn das? Normalerweise leibt er zumindest das zweite Mal, ja. Hat sie, oder? Nein. Andere Waffen kriegst du auch. Yeah, let's go! Schaut aus wie die zirpende Grille von Men in Black schaut das aus. Okay. Gescheit stillen. Achso, ich soll vielleicht Schmiere stehen oder so was, gell? Oder auch stillen. Mhm. Ja, Bibel kennen wir schon. Mhm. Die kennen wir auswendig. Die hat einen Platz nicht wirklich verlassen. Aber die Taschen da hinten sind mitgebracht vielleicht. Macht Sinn. Okay, ich kann mir eh nicht helfen. Ja, steht auch noch immer da. Schau mal zum Fenster oder so. Ja, das ist ja verriegelt. Vielleicht jetzt nicht. Ah ja, jetzt nicht. Oder Klo. Wo? Also, warte, nein, ah. Vielleicht so wie ein Blutfleck oder so. Ja, man hat auch irgendwie angestrichen oder so. Ah, wieder mal da rein. Da sind wir schon einige Male reingegangen. Ja, man hat noch nie gesehen, was drin ist. Jetzt sehen wir's. Boah! Da geht's ab. Du warst zuerst so rot herin. Du warst nur rot. Waffen und Kreuze. Waffen und Kreuz, America. Er ist ein Ku Klux Klan Member. Oh, ein Jager. Mach auf. Mach auf jetzt. Das sind kubanische Zigarren. Mhm. Das war tight. Jetzt kommt wieder Cut, gell? Ha? Steirerlunch. Steirerlunch. Ja, das ist Maria. Maria, I'd like to meet you. Mhm. Ja, das ist der Ring. Ja, druck. Es geht. Ich glaub, ach so, damit nicht jeder weiß, dass sie verheiratet ist. Ja. Damit sie das gescheit anstellen. Psst. Deppert. Voll dramatisch. Schaut aus wie Dave aus dem Roadhouse. Also, die Mr. Long Island. Mr. Long Island, Alter. Dass du einen Filmriss kriegst. Alter, so viel Filmriss, was wir da schon gehabt haben. Das beste Element bei dem Scheißspiel ist eigentlich fast die Musik. Das ist, ja, die Musik ist echt geil. Die Musik ist voll cool, ja. John Lee Hooker haben sie auch da sitzen. Und ich find die Präsentation auch gut. Ja. Ganz leise muss ich nicht, oder? So, was tun wir jetzt da? Ja, es ist so hergeben an Long Island. Ja. Bei den ganzen Cutscenes ist der Filmriss eh schon wurscht. Eben. Das sind die zwei von Two and a Half Men, was die zwei, was dann zusammenkommen, die was schwul werden miteinander. Kennst du das nicht, Lutz? Nein. Da, der Bierdeckel. Also, wir setzen uns noch nieder. Schau einmal. Der Hahn ist da. Und der will was von uns. Aha, jetzt sind die Schwarze. Nein, oder? Oh ja, schau dir unsere Finger an. Nein, sind wir nicht. Ich glaub, das war nur vom Licht her. So. Ich will jetzt wissen, was da drin ist, verdammt. Das ist sicher. Okay. Der Vogel. Der Vogel macht mir echt langsam Sorgen. Ja, so tanzen die ein, oder? Let's get it on. Glaubst du, haben die nur Sex? Nein. Aber irgendwie, ich werde nur trauriger, komisch. Putzt! Jawohl, das sind gute Frauen. Das ist super. Genau. Aber der Himmel ist wirklich genial. Ja, jetzt müssen Sie nicht denken, sie ist da dabei, oder? Servus. Trinkt noch unser Öl. Da trink ich mit. Ich trink auch mit. Sicher. Gleich mal. Jetzt voll verkadert. Und sie liegt, ja, Mittwoch Wochentag, ja. Sie liegt nebenbei nackert im Bett oder so wahrscheinlich. Ja. Glaubst? Werden wir gleich sehen. Das ist auf jeden Fall nicht deine Wohnung. Nein. Jetzt schaut's mal, ob die Bärmen da sind. Ja, aber das ist ja nicht unsere Wohnung. Wir sind auf der Couch eingeschlafen. Ah, ja, stimmt, ja, scheiße. Nein, ich glaub, wir sind bei ihr eingeschlafen. Wahrscheinlich. Maria. Wir müssen auf der Couch schlafen, dann hat's da wohl keine Action gegeben. Hat's keine Action gegeben? Schaut nicht so aus. Ja, die sperrt sich ein, die weiß, dass wir stiehlen. Ja, aber das ist ja, ach so, das ist wahrscheinlich. Die weiß, dass wir stiehlen. Ja, warum ist da von deiner Seite aus zugesperrt? Glaubst du, hast uns eingesperrt? Nein, das wird Haustier sein, glaub ich. Haustier? Das glaub ich nicht. Ja, warum nicht? Da schau dir das an. Ich kann's zwar innen zusperren, weil die wieder nicht. Und jetzt geht's in den Keller. Das ist doch nicht der Keller, da kommt überall noch Licht rein. Okay, ja, gut. Dann war's nicht Haustier. Das geht sich wahrscheinlich wieder nicht. Ja, ein bisschen Lippenstift. Aber da oben war noch eine Tür gegangen, gell? Du kannst da mehrere Türen öffnen, wollte ich gerade sagen, ja. Okay. Ah ja. Wenn's um Stiehlen geht, da sind wir dabei. Fix. Okay. Das ist ein Krankenbett. Und da Rollstuhl. Was hat denn die für eine Mörderwohnung? Das müssen Quadratmeter sein, das kann sich ja keiner leisten. Nein. In Virginia schon. Okay, das ist ein Obstdiorama. Das ist eine linke Vereinigung. Schätze mal. Okay. Feministin. Naja. Ah, Alter! Das ist so was für alte, behinderte Leute, die was rauffahren, ne? Ein Treppenlift. Hey, schau, die kocht uns schon was. Gute Alte. Servus, Mary. So wie's sein muss. Sie soll Sandwiches machen. Naja, die gibt mir ja ein gescheites Frühstück da. Bussi können wir auch nicht geben, okay. Schön. Das ist schon aufgedeckt. Eben, ja. Ah, schau. Ja, da rechts. Dann nehmen wir Platz, oder? Nein, da rechts. Auf dem, auf dem hinter dir, da. Ach so, ja. Mahlzeit. Oh, das schaut gut aus. Obwohl's so lecker ist. Ja, ich darf's auch essen. Jetzt kriegen wir ein Spiegelei dazu. Gut, Alter. Boah, sogar das Größere, Mann, das ist aber lieb. Das ist sehr süß. Ma. Das ist aber eh lustig. Wir haben 4 Tage miteinander gehackelt und wir schlafen schon bei ihr. Obwohl wir vorher nur ihr Zeugs durchgespielt haben. Aber nicht mit ihr. Ja, gut. Glaub ich. Was ist auf der Filmrolle eigentlich drauf? Also, das schauen wir uns jetzt an. Sind wir jetzt am Donnerstag? Ja, Donnerstag, ja. Mary ist ja da. Mary. Ist das bei ihr im Bad, Alter? Nein, oder? Das ist sicher. Ah ja. Ja, das ist ja das Behindertenklo, oder? Ja. Ja. Das ist ganz schön wild, der Fotolabor im Bad. Schau. Ich glaub, das ist eher ein wenig so ein provisorisches Fotolabor. Du musst zum Becken. Und wie auswendig weißt du das alles noch? Und auswischen. Macht's automatisch. Damn. Schauen wir uns an gerade. Und gacken. Und gacken, ja. Was ist das? Ich hab keine Ahnung. Ist irgendwas erkennen können drauf? Nein, ja nicht. Ja, da sagt man, was nichts, der hat alles versaut. Da, wo hast du irgendwo klicken können? Sie. Ja, ich check's ja nicht. Was ist? Das ist in der Bar, wo wir waren, ne? Tja. Vater. Was ist da mit dir? Mit deinem Elend. Irgendwie schaut er ja aus wie ein Pfarrer mit seinem. Bisschen schon, ja. Er ist ja auch Pfarrer, darum mögen die überall. Ach so, ja, jetzt so heilig sind. Er ist ein Pfarrer. Okay. Tja, was tun wir mit dir, mit dem Büdel? Ist gegangen? Irgendwo ist, da, irgendwo hat's gleich, glaub ich mal. Nein, das leicht auch nichts im Schädel. Schnalzen, ja, nein. Da! Da! Wo ist? Da! Wo ist schon wieder? Da! Was soll denn das? Hast du nicht grad gesehen? Oh ja, ah, da! Eine Feder. Das ist ziemlich vogellastig, das Spiel. Ja. Tja, was tun wir mit der Feder? Kisseln, Kisselfolter. Nein. Bevor du dich deppert spielst, das sind die zweiten Sammler. Ach so. Ach so, wir gehen einfach und lassen ihn da alleine. Oder geht er mit? Ja, komm, Junge, geh mal. Padre. Jetzt randaliert er da draußen. Ah, jetzt brauch ich noch. Was? Jawohl. Jetzt so geil, die schlagt ihn die ganze Zeit. Ja, jetzt ist essen. Ja, sie hat ihm vorher aber auch geschlagen. In dem Planet der Ja. Die haben halt ein bisschen eine härtere Beziehung. Hey Mary! Willst du den Garten? Nein, der will mir zuschauen kommen. Der Feder für dich. Was hat's denn? Kaffee-Junkie. Was soll das sein? Ketten. Das ist irgendeine Frau in Ketten, oder? Das ist ihre Hand, so. Das kann gut sein. Und sie ist in Ketten. Vielleicht ist das das geistliche Vorzeichen auf Sadomaso. So, Statue. Waren wir bei der schon? Das kommt mir bekannt vor. Da sind wir zurückgefahren, ja, mal. Schon, gell? Da hinten ist die Sternwarte. Ja, schau, wenn der Witte mir keinen Rausch hat, dann passt er auf. Am Anfang hast du nicht aufgepasst. Was? Am Anfang hast du nicht aufgepasst. Ja, da hab ich nicht ganz ausgekannt. Da war ich einfach, glaub ich, verwirrt von dem Format. Ich war schon beim Mäcki. Wo ist denn da der M drauf gewesen? Eh nicht. Ach so. Aber irgendwas zu fressen hat's geholt. Donuts natürlich. Jetzt fahren wir los und dann schüttet alles runter. Das ist so ein dummer Ort, sowas zum Ablagern. Ja, dann, ich fahr jetzt eh nicht weg. Ja, was tun wir denn da? Ja, observieren. Ja, auf was warten wir Leute? Ja, drauf. Kaffee-Junkie! Auf den Haber, was du Fotos gemacht hast. Nicht einmal gescheit einschneiden. Vor lauter Kaffee. Tasty. Schaut's aus. Alter. Friss eine da! Achso, da kommt Autos. Damn, son. Alter. Also Militärfahrzeug, gut. Observieren. Jawohl, der Zirkus kommt auch ins Observatorium. Das ist so ein scheiß Wollwagen, du Spast. Ah ja. Was? Ey, Alter, wie wir letztens in Kroatien auf Urlaub waren, da hat der Zirkus echt solche fetten Pumps gehabt, mit denen wir da rumgefahren sind und Werbung gemacht haben. Bumm, 14.000. Gleich abbremst. Achso, das ist schon draußen. Ist der Zirkus da, oder was? Ja. Also, wie viele Leute haben? Also, wir dürfen nicht rein. Tja, Mary, dann fahren wir schon heim. Wir sind fucking F. Boah, jetzt müssen wir tanken. Aber wir sind fucking FBI, wieder früh rein. Ja. Steck mal ein in den Schlauch. Ich will ihn woanders reinstecken, aber da kannst du dich mal runter dran. Dann halt nicht. Seit wann macht denn leicht? Ach so, das ist von hinten. Ja, ja, das ist der. Was hast denn du jetzt? Dass das Auto jetzt losschert. Schon wieder Fresserei. Büffel! Nein, geh weg mit dem Scheiß! Das stellen wir sicher nicht ins Zimmer. Wo hat's denn den jetzt her? Ich hab's bei der Tanke gekauft. Die ist auf so einen Souvenirshop reingeflogen. Fuck. Ja, wenn du dei Zeugs dann irgendwo gescheit hinstellst in dem Auto. Was war denn da jetzt drin? Ja, das Foto von ihr. Ja, eh, aber. Das ist deine Tasche mit der Akte von ihr. Also, sollen wir sie observieren? Ich glaube, ja. Ja, das kann sein. Aber halt, ja. Und jetzt ist gescheit enttäuscht und fahren davon. Ja. Die trauen ihr nicht. Das war schon so, dass wir observieren haben müssen, sie, oder? Aha. Das hab ich bis jetzt nicht gemeint. Scheiße. Okay, vielleicht hab ich's doch nicht so durchschaut, wie ich geglaubt hab. Aber was ist da mit der ganzen Geschichte mit dem komischen Wurm, der was weg ist? Ja, das ist ihr Auftrag. Sie glaubt halt, dass wir, hat bis jetzt geglaubt, dass wir einfach ihre Assistentin sind, aber unser Hauptauftrag war, sie auszuschalten. Jetzt sind wir schon wieder da. Ja, ey. Also, ich mein, Klischee auf der FBI-Film. Ja. Und bis jetzt war ich immer noch ein bisschen, teilweise noch ein bisschen blöd aufgestellt bei den Gedankengängen. Die Vögel machen mich da wahnsinnig. Was hat das mit den Vögeln auf sich? Sicher auch nur so ein bedeutungsschwangeres Symbol sein. Also ich glaube, wir müssen da nachher eine kleine Interpretationssession dranhängen. Eine kleine Ja, bei dem auf jeden Fall. Aber es eskaliert noch ganz wild. Wirklich? Ja. Teast das nicht so brutal an. Wie lange dauert denn noch ungefähr? Ja, wir sind jetzt Donnerstag am Abend. Jeder Tag geht gleich an. Echt? Ja, wir haben jetzt mehr als die Hälfte. Wir haben noch Freitag, Samstag und Sonntag vor uns. Ja, ich hoffe, wir kriegen das ausgezahlt, weil das ist so eine 7-Tage-Woche, Alter. Ah, jetzt ist schon gescheiter geworden, jetzt hat's zugespielt. Ja, mach auf. Oh, damn. Danke, danke. Oh ja, ich weiß. Gib her den Bonzen. Ja, wieder die erste Box. Die andere alle angelogen, Alter. Da sin die so fame, oder warum? Oh. Und heizt aber auch ständig. Steht da der Fahrer jetzt dabei? Stimmt. Jetzt sin wir wieder bei ihr. Alter, das is so crazy. What the fuck, der Büffel auf der Tankstelle. Voll Angst vor dem Viech und schon wieder der Vogel. Ich find den voll lieb. Is der an jedem Tag noch gewesen? Ich glaub schon. Gottes Willen. So geil. Jetzt sin wir alleine da. Ah, Büffel. Ja, ein Büffel. Ich hab's voll lieb gefunden, dass sie uns einen Büffel gekauft hat. Wie du draußen warst, waren sie bei der Tankstelle und sie hat ihr den Büffel geschenkt und dann hat sie hinter ihr die Tür aufgemacht im Auto und dann ist die ihr, also von, was wir spielen, Taschen rausgefallen. Da hat sie rausgefunden, dass wir sie beschauen. Genau. Ah, okay. Jetzt sind wir. Jetzt sind wir alleine. Jetzt sind wir mit dem Vater unterwegs. Ich glaub, sie haben ein bisschen eine Romance am Rennen. Aber wer ist der Alte wirklich? Ja, random Taxifahrer. Ein Taxi sind wir, okay. Das ist schon ganz schön. Ja, am ersten Tag sind wir auch mit dem Taxi gefahren. Ja. Ja, retour noch. Jetzt sind wir zwei gefahren. Okay. Ah, ich glaub, sie sucht das Amulett jetzt oder so. Alter, Blume gefunden! Tschatsching! Tschatsching, ja, das ist schön. Jetzt haben wir schon eine schöne Farbkombi. Blau, Rot und Weiß, oder? Ich glaub, wir suchen das Amulett von der. Das könnte sein. Da müssen wir nochmal hinfahren. Das könnte echt leicht sein. Oder wir gehen den pflücken. Alter. Ja, bist du on fire? Okay. So eine haben wir aber, glaub ich, schon. Das ist eine Distel, oder? Schau, dann ist er rot. Wenn wir da jetzt das Amulett suchen, dann suchen wir Ewigkeiten. Ja, was macht man nicht alles für die große Liebe? Ja, voll. Ja, auf, auf den Baumstumpf. Kann ich nicht. Ja, sicher kannst. Nein, schau. Hupfen geht auch nix. Okay. Ey, aber irgendwo musst du weitergehen. Wahrscheinlich zum Bahnhof wieder zurück. Vielleicht kannst du den Zaun einfach umdrehen. Nein, warte, wenn man drauf schaut. Ah, da! Ah, ah. Hier kannst du den Baum auf. Gehen wir jetzt wirklich das scheiß Amulett suchen, du bist ja deppert. Also jetzt müssen wir einen Freundschaftsbeweis machen, damit uns wieder glauben. Ich hab gleich vier der Angsthas. Bricht gleich der Baum ein. Oder er slidet. Nicht weiter, Vieri. Der gesunde Menschenverstand sagt, da gehen wir jetzt da rein. Das ist sau dumm, was sie aufführt. Ja, natürlich, aber das ist einfach. Bricht fix noch da. Ja, was denn nicht? Ja, eben. Das war clever. Fucking smart. Das hätte jeder Mensch der Welt sagen können, dass das dumm ist. Nach dem zweiten Schritt waren wir angekommen. Jetzt wieder Büffel oder irgendein anderer, der was uns Angst macht. So wie der Minenschacht. So, den finden wir. Was war denn das? Irgendwas war da, gell? Schatten. Nein, Gras hat sich groß gemacht. Nicht? Ja. Ach so, Blume! Blume! Jägerle! Das ist eine Orange, haben wir noch keine. Okay. Wow, jetzt hast du mich ein bisschen geschreckt. Ja, ein bisschen. Wo kommen wir jetzt hin? Gscheit drauf drehen, ja, genau. Mit die Steckelschuh. Boah, der Hund hat a Kraft im Fuß. Ja, mit solche Mördergeräte brauchst du ja an Waffenschein. Okay, gut, nein, da is nix mehr. Ja, ja, da is eh der Weg austreten. Das schaut aus wie so a keltische Druidensiedlung. Wie in World of Warcraft der Friedhof. Kommt drauf an, welcher. Jetzt werden wir zum Steinscheißer. Kommt drauf an, welcher, ja. Stimmt. Wir kennen nur den am Berg. Hey, wir haben's gefunden! Saugeil! Haben sie da auch weggeschossen. Ja, erst einmal an Heben drauf. Taucht sie wieder an. Allein. Gscheit erbärmlich, gell? Wir machen's wenigstens zu viert. How you doing, boy? Howdy ho! Howdy ho! Oh! Ja. Die haben von so einem alten Texaner angestiegen, das braucht man grad nicht. Also. Gscheit liegen lassen. Ja. Ja, schaust du. Das ist ja sie selbst, oder? Weiß nicht, ist das sie selbst? Ja, schon, ja, frag nicht den Band, jetzt lass mich nicht spoilern. Der Band hat das nämlich schon gespielt. Was? Ich weiß nicht, ob das das erste Mal gekommen ist. Ah, das ist super dramatisch, ja. Da geht's um alles. Caution wet floor, da rutscht ma sicher aus und brechen uns das Gnack und das war's. Aha, jetzt nennt sie sich Ortega und nicht Hulibum oder wie anders. Na, Hariban, na, wie heißt das? Du hast ja das Ding. Bringt auch. Geht nix. Sicher geht's. Wo keiner schaut und dann gscheit drauftreten. Ja, knacken. Also knacken, ja. Das tät ich auch so gern können. Ach so, unsere zirpende Grille. Okay. So, das ist ja Bude. Ja, voll. Hey Mary, wir haben dich wieder lieb, wir haben dein Amulett gefunden. Ja, sicher hin. Wir haben uns nur fast das Gnack dabei gebrochen, also musst du uns das wieder gönnen. Ja, das ist sicher hin. Weil wenn wir's jetzt hängend finden, dann bringe ich das Spiel nicht zu Ende. Kannst du mir vorstellen. Warum spielst du nicht fertig dann? Weil da finden wir's hängend. Irgend so was, glaub ich. Na. Gott, mach das Schloss auf. Das ergibt so viel keinen Sinn, dass das Schloss außen ist. Stimmt. Das muss doch innen sein, wenn sie drin ist. Ja, vielleicht sperrt sie sich immer von außen zu, aber vielleicht ist Aber wie will sie denn heraus? Vielleicht ist nicht das Schloss. Ach so, vielleicht ist. Ja, okay. Das ist einfach so ein Secret Room. Ja. Hey, da Blumen! Reißen wir's gleich aus? Wo? Ja, da, die Blumen, was du gehängt hast. Das ist doch kein zum Ausreißen. Nein, nicht. Wer ist denn das? Chefe? Ich hab keine Ahnung, wer das ist. Ich kann mir die Gesichter nicht merken. Die sind auch ziemlich grob. Das ist der Chef, ja. Schau, gell? Ja. Das ist wahrscheinlich eine sowjetische Doppelagentin. Na gut. Fahren wir mal zum Chef und zeigen ihm das. Wow. Das hätt ich schon geglaubt, das Spielcharakter. Das war vorher auch schon mal, da haben wir auch gedacht, das wirkt so, aber dann ist der Fade gekommen. Ja, ich glaub, jetzt müssen wir warten. Ich jetzt da mal den letzten Steckerstick und alles. Nein, muss das wieder schwarz sein. Das ist ja nicht schwarz. Ja, das ist nicht? Ja, dann indianisch. Ja, du bist Latino, Bitch, gell? So wirkt's ja. Bin echt schon gespannt auf das Ende. Es war Freitag, gell? Jetzt sind wir am Freitag, oder? Mhm. Ja. Der alte Hansi führt uns wieder heim. So ist es. Mir stechen dabei die Gössen. Ah, mit dem Klo geh ich jetzt schon dran. Drei. Ach so, da müssen wir was machen. Sind wir jetzt im Taxi oder beim Café? Ja. Taxi. Fix. Mhm. Das haben wir heute mal verstaut. Was zur Hölle? Greifen wir jetzt zum Observatorium auf? Sehr klar. So, so. Irgendein Romance haben die schon am Start. Ich glaub auch, dass die gebangt haben. Ja, wir wissen nicht, wie viel die dann nachher noch gecheckt haben, bevor wir auf der Couch gelandet sind. Ja, vorher bist du oben. Hey, hallo. Sie will nichts vom sehen. Das hab ich mir gedacht. Klassischer Hollywood-Move war das grad. Mhm. Generell ist das ein bisschen Hollywood-Klischee behaftet. Schau, was wir da mitgebracht haben. Check it out now. Ja, wieso jetzt das Pfeil? Dann weiß ich, dass man in der Wohnung war, da depperte Blonzen. Nein. Aha! Wo ist da nicht gehauen, die Scheiße? Das waren ja die Internal Investigations, ja, ja, über sie. Hey, jetzt kriegen wir den Rest vom LSD zurück. Sehr geil. Ja! Warum hat sie den Brief? Ja, vielleicht hat sie uns auch beschatten müssen. Das war ein Doppel-K.O. und die wollen uns eigentlich loswerden. Ja. Der Schneid oder der Witte? Das ist weg. Zwei Tage noch. Nein, von letzter Tag, okay. Samstag, letzter Tag. Chefe? Nein, das ist der Gusenhans. Nein. Der hat sein Geld noch nicht gekriegt. Nein, das ist der Chef, gell? Ann? Irgendwas heißt die, gell? Ist ja ganz schön private, wenn der bei uns im Zimmer hockt. Das stimmt. Boah! Der Wecker macht mich krank. Jetzt schau mal, ob du die Blumen findest. Blumen, ja. Vor allem, also den kann ich nicht ausschauen. Nein, das ist Klingel. Lipstick Jungle wird auch nichts mehr. Musst du raus, du. Hey, schau, das ist die Feder, was wir gefunden haben. Ja, die Feder ist da. Da gibt's aber auch mehrere. Hab ich mir schon fast gedacht, ja. Jetzt ist man nicht, ah, da, Blumenvase 1. Oh, der Büffel. 2. Ja. Schön ist das. Ah, da läutet, ah, das ist gar nicht der Wecker. Das hab ich eh vorher schon gesagt. Entschuldigung, hab ich nicht gehört. Ja, ja, ich komm schon. Sie träumt auf jeden Fall ganz schön schlimm, finde ich. Was? Ja, ja, wie gesagt, Doppelinvestigation. Ja, sehr geil. Warum ist der Pfarrer eigentlich die ganze Zeit dabei? Jetzt knacken wir da im Häfen. Und sie ist eingesperrt. Okay, das ist interessant. Ich glaub, das sind einfach alles Rassisten in Virginia und die wollen keine Schwarzen bei der FBI. Okay. Lang haben wir's dort nicht ausgehalten. Nach einer Woche schon in den Häfen, boah. Mhm, starke Woche. Mhm. Jetzt schauen wir einfach nur die ganze Zeit sie an, das ist wild. Das ist ein bisschen stalkermäßig. Ich mein, so wie wir hier hinterhergestürzt sind, das war eh nicht normal. Was haben wir da schon wieder in der Hand? Ah, das ist der Schlüssel vom Anfang, oder das Schlüsselteil. Das ist hinten da, was du umdrehst normalerweise, ne? Okay, sie schlaft und wir probieren jetzt was. Ich muss aufs Klo. Was denn? Das is ja voll räudig, stell dir vor, du bist da und hast voll Durchfall. Okay, so geht. Chefe! Ja, und so ein fucking fettes Büro. So ein Hasser die ganze Zeit. Wie sie sich einfach die Akten alle gegenseitig hinschnalzen, ne? So ein Fenster oder was? Wir kündigen. Entrada. Wir kündigen nicht, wir fangen wieder an. Wir fangen wieder an, ja. Und die jetzt die Informationen über sie hergeben, oder? Über die andere, über die Maria. Ja. Aber warum waren wir eigentlich dann im Eden? Ja, weil sie erst nicht raus wollten. Das ist wieder das FBI da. Sie kriegen einen Kaktus und Bier. Mitarbeiter. Hey, das ist der Vogel, oder? Der Typ mit dem Turban. Der Typ mit dem Turban macht mich nervös. Irgendwas ist mit dem. Nein, ich mein nicht den Bösen, aber. Der ist Ausländer, aber. Das ist unser Scheiß, der was neben uns sitzt da unten. Ja, aber den haben wir bis jetzt noch nie gesehen. Ja, was bist du wieder reingekommen? Glaubst du, das ist so ein Alternativszenario oder was? Das ist einfach nach dem. Chef, ein Bier, was hast du? Ach so, glaubst du, okay. Schauen wir rauf zum Chef. Das kann nicht alles nur Samstag sein, das gibt's nicht. Jetzt haben wir sehr aktuell. Ah! Sag ich. Den haben wir auch wieder ausgesehen. Wird sie jetzt angesetzt auf alle ihre Mitarbeiter, oder was? Ah, und das macht sie fertig. Ja, voll. Voll. Endlich mal Weißer auch dabei. Hab mir schon Sorgen gemacht. Es wird immer befördert. Jetzt grinst's. Hey. Ja, wen willst du zum Chef? Trau dich. Ja. Okay. Er schickt nur andere. Ja, anscheinend macht keiner Fotos wie zuerst. Ja, das machen sie erst, wenn du Ah, ja. Okay. Aua. Alter, jetzt kommen die ganzen Dropbox-Scheiße daher. Dropbox. Das Amulett haben wir uns gehalten. Das ist so ein Flashback. Glaubst? Konnte sein. Ja, sicher, weil wir jetzt beide neben der Erzählung sind. Man weiß es nicht. Ja gut, das stimmt, man weiß es nicht. Der ist nicht da. Dann spiel. Das LSD. Da ist wahrscheinlich nichts drin. Ja. Na doch. Soll das LSD sein, oder? Schaut so aus. Ja. Okay. Und schon wieder da. Das ist voll strange, dass da zwei Schatten waren. Wieder in die Höhle rein. Das ist ziemlich gestört. Ist da vorne offen? Wie viel überall? Also ihr merkt es, liebe Zuseher, wir sind schon ganz schön ruhig geworden. Wir sind grad ziemlich gebannt von dem Spiel. Ich überleg mir zumindest die ganze Zeit in meinem Kopf, was wird das? Ich hab mir echt vorher schon gedacht, dass es aus ist jetzt. Also die Szene, wie sie dann im Chef steht. Das hab ich am Anfang auch gedacht, ja. Hab mir gedacht, dass da aus war jetzt. Hätte ich auch geglaubt. Ja, deeper down the rabbit hole. Absolut, wo ist das? Ja, ja, aber wo ist die Aussage her, immer weiter runter in den Kaninchenbau? Ja, nein, das ist irgendein Film, glaub ich. Also ein Buch gelesen. Kann das sein, dass das von dem der Anschlag ist? Das Gesicht von der Alten von zuhaus. Ah ja. Das war schon wieder auf LSD sind. Wahrscheinlich. Immer weiter hinein in den Berg. Die Zwerge haben zu tief gegraben. Diggy, diggy hole. Ja, was? Das ist aber ein gescheiter Hatscher. Ich hab mich nur interessiert, was passiert, wenn ich rückwärts gehe. Nix. Ob's finster bleibt, meine ich. Es bleibt finster, gell? Es kommt nicht das Licht wieder hier, so wie zuerst war. Schaut nicht so aus. Nein. Das ist schon ganz schön blöd. Strange. Wir sind auch so. aus dem Gefängnis mit einem Lift rausgekommen zu der Ruine wieder? Nein, das war irgend so ein LSD-Trip. Ja, schon klar. Das ist sicher LSD. Das ist mir schon bewusst, aber ich wollte gerade nachvollziehen, ja. Was ist das für ein Tier? Das ist von der Maria, oder? Da war's am Anfang immer so rot drin, oder? Was für Maria? Ach Gott. Die, was wir so lange beschattet haben. Ja, aber was für Tier? Rot. Oh ja, in ihr Zimmer. Ah nein, im Lukas sein Zimmer. Im Lukas. Ach Gott, Alter. Das war's wahrscheinlich. Nein? Ja. Jetzt heiraten wir. Jetzt kommt sicher noch Pfarrer ins Spiel, Alter. Ah ja, aber der nimmt lauter Rosen, gell? Nein, Ahornblattl. Klauen mag kein so. Nein. What the fuck? Alter, was geht denn jetzt ab? Jetzt sind wir bei einer Maskerade. Jetzt wird's satanisches Opfer, Alter. Scheiß mich doch an, Alter, ich will nicht. Da ist der Büffel! Nein, da gehen wir bitte wieder. Alter, da ist der Büffel, Alter. Müssen wir uns jetzt von dem herschnalzen lassen, oder was? Vom Büffel. Da ist der Pfarrer. Ist das der Pfarrer? Ja, sicher, die roten Haare, die sind verräterisch. Das sind die ganzen Hochrangigen, mit denen wir zusammengearbeitet haben. Was ist mit dem Büffel? Okay. Aber das ist schon ein Schädel, oder? Die drüben liegt auch nicht mehr dort. Die Maria. Hä? Hartley Tate. Die ist ja gerade in dem Sessel gehockt. Ja, voll. Ist das der Haberer vom Bild? Welchem Bild? Vom Amulett? Nein, das sieht, glaub ich, so aus. Aber schon ein wenig. Da steckt da wohl irgendein Alter drin, oder? Adjust seat to proper height. Ja, das ist ein Photobooth. Ja. Ach so. Das ist der Haberer, was der die Wahlzettel verteilt. Ah. Ja, was? Der die Wahlzettel verteilt hat. Das ist Kellnerin. Ja. Okay, ja. Da ist eh wer gesessen. Check Café Süppin. Ja. Okay. Ja, aber jetzt mal mit der Dropbox. Ja, irgendwie hat ein feines Budget gemacht für euch. Ja, ich nicht. Was ist das, ein schieres Kind? Sie ist unsere Assistentin, oder? Wir sind aber gerade der Chef, schau, da steht nur der Kurt dann. Ja. Ja, aber wir haben ja nur unser Gewandl an. Ah, ja, stimmt, aber ja, wir waren jetzt immer die Person, immer wenn wir geswitcht haben, haben wir trotzdem immer sie selber. Okay, okay. Weil iss net so langsam, schneid einmal gescheit das Steak, gell? Ja, langsam esse ist ganz schlecht. Was geht, Leute? Ja, gescheit groß. Ja, ja. Ja, aber da können die dann einmal aufhören, das nächste Mal schalt ich die Dropbox aus. War net schlecht, ja. Achso, ich bin weg, ne? Oh ja, den Dings, den Säbel kannst du ausnehmen. Ah, danke. Mach den Sessel net hin, bitte. Der Vater wahrscheinlich. Da ist der Schlüssel komplett. Schon wieder die alte Tür. Sicher das Licht. Genau. Einfach zentral. Zentral. Ah, da passt der Schlüssel rein. Okay. Alter, wenn das jetzt so ein Pulp Fiction Moment ist. Da ist ein Vogel drin. Was du siehst, was drin ist. Vogel. Ah, da war ich da. Okay. bisschen so außen. Poker, Football oder so geht. Alter, nein, ist das jetzt so Alien-Scheiße. Hab ich zuerst schon gesagt. Dass der Bub die ganze Zeit Alien-Geschichten gehabt hat. Das ist der Bub, ne? Ah, okay. Lukas. Was rennt denn da hinten? Da hinten ist was gerannt. Ich hab's eh gesehen. Was, Bruder? Endlich zu einer anderen. Die hat schon ein schlechtes Gewissen. Ja, schau dir an. Das ist die Alte neben dir. Ja. Wir haben beide unsere Taschen von vorher. Schon wieder der Donner. Ja, Lukas. Jetzt haben wir ihn einfach nicht zusammengeführt. Ich kenn mich nicht aus. Ja. Weißt du, was ist? Nein, ja. Nein. So, wisst ihr was? Ich find das. Warte, lasst uns Zeit mit der Diskussion. Genau, jetzt gibt's einmal Ich muss einmal Pause. Das ist einmal das Erste. Wir lassen das weiterrennen, wir sind gleich wieder da. So, jetzt gibt's noch eine kurze Post-Spiel-Diskussionsrunde über das Spiel. Der Benzi hat sich als einziger schon gespielt, deswegen würde ich sagen, er sagt als Allerletzter was dazu. Ich hab für mich meine Interpretation schon. Das ist wahrscheinlich ziemlich Bullshit-Fahrt. Ich hab lang geglaubt, dass es irgendein expressionistischer Scheiß ist, der was gar keinen Sinn ergeben muss, sondern einfach nur da ist, um einfach Eindrücke zu erwecken. Ich hab jetzt ein bissel eine Interpretation für mich, ich weiß nicht, ob die zutrifft oder nicht, ob's stichhaltig ist, ich hab's jetzt auch alles noch einmal gesehen. Ich mach's ganz am Schluss. Lotz, was sagst denn du? Ich denk ma, es ist halt a Geschicht, die schon durchdacht ist, nur glaub ich, dass halt einfach die Präsentation problematisch ist, dass ma das in einem Videospiel so umbringt. Ich glaub, dass die Geschicht schon einen tieferen Sinn hat, aber ganz angekommen ist bei mir nicht. Also ich kenn mich auch ehrlich gesagt nicht so gut aus jetzt, was da jetzt genau gemeint war. Wenn sie unbedingt eine ganz klar transparente Message hätten wollen, die was bei jedem ankommen sollen hätte, dann hätten sie es eh nicht so angelegt. Ja, also ich glaub, das war sicher nicht ihre Intention. Also von dem her, da das Videospiel-Medium dafür nicht zur Verantwortung ziehen. Okay, ja, so kann man. Ich glaub, wenn sie das filmisch gemacht hätten, hätten sie es vielleicht in einem Kurzfilm gemacht oder auch irgendwie ganz anders, sodass die genauso im Endeffekt der Film. Ja, eh. So, also, das ist also das Medium da jetzt oder nicht. Nein, nein, ich sag eh nicht, dass das Medium schuld ist. Nein, überhaupt nicht. Ich mein, ich darf jetzt nicht als verfehlt gewähltes Medium ansehen. Nein, das auch nicht. Das will ich auch nicht sagen. Ich glaub, Jetzt sin ma ziemlich am End von de Credits. Ich glaub aa. Willst du noch was sagen, was? Du hast doch gar keinen da. Na, ich hab, irgendwann bin ich einfach ausgestiegen. Ich weiß aa net genau, wann der Moment war, wo ich ausgestiegen bin, aber na, also auf mich wirkt's konfus. Das muss ich schon sagen. Ja gut, verwirrend is es eh und es ist verdammt verwirrend, ich hab nur mei Interpretation und das hab ich am Schluss. Ich kenn mich net aus von die Sachen, was dann eben bis zu dem Punkt, wo sie dann in dem Chefsessel hockt, ja, also wir, ja, war's eh relativ verständlich. Obwohl ich aa net ganz verstanden hab, warum da beide im Gefängnis waren. Beide eingesperrt waren, das hab ich net gecheckt. Okay. Weiß net, warum dann auf einmal beide drin waren. Weil das, ja, aber wurscht. Und dann versteh ich nachher net, was da irgendwie Sinnbild sein will, weil die haben sicher net einfach so en Ochsen umgeschlacht. Weißt du, was ich mein? Ja. Das soll sicher irgendein scheiß Sinnbild sein für irgendwas, aber das, ich kann ganz schwer differenzieren. Sie bedanken sich übrigens grad fürs Spielen. Hey, kein Problem, Leute. Und wir bedanken uns für die Leute, die uns zuschauen, also ja. Vernärmt. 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 Oh ja, bei der Verena. Verena, Shoutout. Ich find's dann, und ich glaub, dass die Timeline da a bissel ganz, ganz durcheinander is. Okay. Und mit dieser aa alles a bissel durcheinander haut. Dann kommen da auf einmal nur Aliens. Das is so, da is alles drin. Überall a bissel was. Nix scheint durch mich. Kenn mich net aus. Ja, dem kann ich mich nur anschließen, ja. Meine Vermutung ist jene, die ist wahrscheinlich jetzt komplett falsch, aber ich sag's trotzdem, so hab's ich für mich interpretiert. Am Anfang ist alles normal und dann ist alles irgendwie a Was-wäre-wenn-Vorstellung. Für mich, in meiner Vorstellung, also es mischt sich teilweise. Ein paar Sachen sind real, ein paar sind Fiktion. Real, für mich ist passiert, die zwei haben durch einen Unfall, die Maria und die, wie heißen wir, Anne, haben den Lukas zusammengeführt. Und von dem Moment an fangen die, also gibt's dann die FBI-Investigationen, deswegen hucken sie dann auch beide im Gefängnis, weil sie im Prinzip beide daran beteiligt waren. Okay. Und die ganzen toten Viecher, die was man immer wieder findet, sind ihre Schuldgefühle, die was sie plagen, nachdem dass die Familie zerstört haben. Und sie versucht sich dann die ganze Zeit vorzustellen, was war passiert, wenn's quasi der ganze Scheiß net gewesen war, wie war das Leben weitergegangen oder was hätte sein können, wenn ihnen das nicht passiert gewesen war. Und das am Schluss dann, dass sie einfach vorbeigefahren sind an dem Lukas, hat mir eben das, hab ich mir gedacht, weil da sind sie auf Aber war das der? Ja. Ich weiß nicht. Sicher? Ja, es war der. Ja. Weil ich hab das nämlich, deswegen hat er auch Gitarre gehabt, damit man weiß, okay, es ist er. Ja, genau, weil der Gitarre. Ja, okay, stimmt. Im Fotoraum findet man die Bilder und die Gitarre und sonst nichts. Aber ich hab das nämlich am Anfang, wie die den Haberer zusammengeführt haben, hab ich auch nicht mitgecheckt, dass das der Bub war. Ja, eh ja nicht. Eh ja nicht. Aber ich hab mir gedacht, das muss fast so sein, weil jetzt sind sie mit dem Auto am Schluss bei ihm vorbeigefahren. Ja, aber da hab ich mir jetzt auch nicht gedacht, dass das der ist, zum Beispiel. Oh ja, das hab ich mir schon gedacht. Ich hab mir gedacht, das war einfach irgendein Zigeuner. Ja. Und sie fahren so in die Wildnis. Ja, aber okay, ist ja eine gute Theorie. Aber warum wissen die zwei nicht, dass sie den Lukas zusammengeführt haben? Das wissen sie ja eh, aber sie werden dann beide auf den anderen angesetzt, genau, zum Nachforschen, gut, ja, warum, okay, der hinnig ist. Ja, okay. Na gut, so, das macht natürlich Sinn, ja. Das macht Sinn. Und weiß man nicht, weiß man nicht. Man weiß es nicht, es gibt andere Interpretationen. Aber die Interpretation gibt's. Ja, aber das ist eine gute Idee. Die andere Interpretation, die sind halt nicht so tiefgründig, das ist, dass zum Beispiel ab dem Zeitpunkt, wo es zum Surrealwerden anfängt, also es ist, wo sie eben da diese Ketten sucht, diesen Anhänger, dass da stirbt, bis runnerfällt. Okay. Okay. Und das andere ist halt einfach, dass es wirklich relativ, also es ist von Anfang an immer so irgendwelche Flashbacks dabei, ja, wo auf einmal der Büffel da ist. Ja. Und das verschwimmt ein bisschen und da kann man dann nicht unterscheiden, okay, was ist jetzt real und was träumt sie oder was weiß ich was. Für mich war das zum Beispiel das Büffel herrichten, das war alles eine Maskerade und das war eine höchst bloßstellende Handlung. Was man auf jeden Fall einmal wegkapseln muss, ist zum Beispiel ab dem Zeitpunkt, wo sie eben den Brief, den roten Brief in die Hand nimmt, ab da ist alles total abgefuckt, weil da ist der Trip. Ja. Ja. Und da ist Für mich jetzt der klare Cut drinnen, was ich Wo's dann durch die Wand geht, meinst du? Ab dem Zeitpunkt, wo sie das LSD nimmt? LSD nimmt bis zum Schluss, ist nochmal ein Raum zum Interpretieren. Aber es ist einfach nichts mehr Konkretes da. Ja. Genau, es ist Aber was ich mir jetzt gedacht hab, glaubt ihr dann, dass auch das alles passiert ist, dass sie dann zum Chef geworden ist? Und dass sie das dann ein bissel in den Wahnsinn getrieben hat, weil sie die andere ausgespült hat? Das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Weil so ja, oh ja, ja, oh ja, das hab ich mir nämlich auch gedacht, ja. Weil sie klopft ja dann an und schnalzt den Chef dann so die Beweise hin. Ja. So dass mehr oder weniger sie dann die andere ausspült und so das dann einfach weitermacht, bis sie dann selber zum Chef ist. Das weiß ich nicht. Ist das dann auch passiert oder so? Das weiß ich nicht. Ich weiß nicht, was da alles passiert ist. Das passt halt in die Theorie, was die, wenn es mit LSD, also ein Wick, diese Theorie. Weiß doch nicht. Was? Ja. Passt. Ja. Gescheit lustig. Ich hab's lustig gefunden. Da passt es halt nicht ganz rein. Du meinst, dass er, dass sie halt dann zur Chefin aufsteigt, ist er dann komplett außen vor. Wieso? Für mich war das trotzdem irgendwie eine Vorstellungsgeschichte. Schon? Ja, glaubst du, dass das auch nur alles so eine Vorstellung ist? Ich weiß nicht mehr, was da real ist und was nicht. Und ich glaub, so soll das sein. Nein, aber. Und das ist ja grad das. Im Prinzip ist es wurscht, ob's dann so passiert ist oder nicht. Eigentlich macht's keinen Unterschied, ja. Weil ich hab mir, aber was ist dann mit dem Fahrer? Warum ist der da überall dabei? Ja, weil er der Vater war und sie hat Schuldgefühle. Okay. Ja, gibt Sinn. Ja. Okay. Deswegen sind sie eben dort bei dem Büffel, den was sie hinrichten, weil da schaut dann der Vater quasi auch zu. Das hab ich zum Beispiel so interpretiert, dass, weil ja alle so scheiß Masken aufhaben, dass es eigentlich scheißegal ist, wer im Endeffekt an der Position ist von denen, weil da waren die ganzen Chefleute und so auch dort. Genau. Ja, aber du wirst hingestellt, du schlachtest, also du musst schauen, dass du den Büffel rettest, aber ja, du schaffst, das ist dann so ein Sinnbild für. Du sitzt im Beifahrersitz, ja. Und wer andere versucht umzubringen, du versuchst aufzuhalten. Nein, ich hab mir gedacht, das soll so ein Sinnbild sein dafür, dass der Büffel ist mehr oder weniger die Partnerin, die du ausgespült hast und dir mehr oder weniger ins Kreuz stichst. Und nachdem alle die Masken aufhaben, das dann so ein, nein, die was anschlachtet, dass alle so austauschbar sind. In meinem Bild ist die, die was anschlachtet, deine Partnerin und du versuchst sie zu verhindern, aber du schaffst es nicht und du stehst dann genauso mitten auf dem Präsentierteller. Genau. Du hast nicht mehr rechtzeitig eingreifen können. Das würde ich auch sagen, ja. Okay. Weil du auf einem Trip warst oder was auch immer. Ja, weil du Beifahrer bist und als Beifahrer hast du eigentlich nicht die Macht, dass du das irgendwie änderst. Ja, aber sie haben sich, ja, keine Ahnung. Es macht keinen Sinn, dass sie sich dann angesoffen haben und dass sie ein bisschen down waren und alles Mögliche. Ich weiß nicht. Das Einzige, glaub ich, was Fakt ist, ist, dass sie den Buben zusammengeführt haben. Alles andere weiß ich nicht. Und wer war das dann, ihr Vater? Der, was dann da im Bett gelegen ist? Den Schlüssel gegeben hat, ja. Ja. Ich glaub schon, oder? Das glaub ich schon, ja. Aber wie spielt das Ganze dann da rein? Also ich hab ein bisschen nachgelesen, ganz klar, es gibt keine klare Ja, gut. Interpretation, aber es ist ja offensichtlich. Ja, man kann es sich halbwegs so zurechtbiegen, wie es einem gerade gefällt. Und das gefällt mir, du kannst im Prinzip aussuchen, was das real und was das Einbildung ist. Aber das tät mich jetzt noch interessieren, seht ihr das Ganze als Spiel oder als interaktiver Film? Nein, das ist mehr Film. Schon eher, gell? Interaktiver Film. Es ist eine Verschwemmung dieser Ja. Ja, recht viel zum Spielen hast du nicht. Das Medium ist klar Computerspiel, weil wenn du den Cursor und die Tasten nicht bedienst, dann tut sich nichts. Das stimmt, ja. Ja. Aber gut, das hast du damals auch schon gehabt, dass du DVDs gehabt hast, was du bei einer drucken hast müssen und so. Dann ist das auch ein Spiel, mehr oder weniger, und kein Film. Nein, aber es hat schon mehr. Du kannst dich ja frei bewegen zumindest. Naja, aber dann ist auch wieder die ganze Zeit, du kannst dich nicht bewegen, bis du die Maus druckst und so. Das ist Ja gut, das Medium Film ist ja, da wird dir alles vorgesetzt. Ja. Du musst nur die Starttasten, du musst nicht einmal, wenn du ins Kino sitzt, dann rennt der Film runter. Ja. Ja. Das sind schon zwei zu trennende Medien. Natürlich gibt's Verschwemmungen, es gibt immer von allen Medien Verschwemmungen, aber es ist ein Computerspiel. Das würde ich auch sagen, ja. Ob das jetzt linear ist oder nicht, ob's voll verzweigt ist, wurscht. Das ist ein Computerspiel, du steuerst das, du bringst die Handlung weiter. Ja. Das finde ich auch, ja. Von dem her, natürlich, es ist sehr filmisch und alles. Aber es geht nicht weiter, wenn du nicht die Maus lenkst oder die Tastatur. Aber was ist jetzt mit dem, dass der von Aliens entführt worden ist? Zum Beispiel. Ja, war das so eine Einbildung, dass der. Ja, das war für mich einfach ganz glasklar einfach. Nein, aber ist das so mehr oder weniger, weil es Er hat einen Alien-Fetisch gehabt. In seinem Zeichenbuch, da waren lauter so Alien-Skizzen. Ja. Das war quasi für sie einfach so, ja. Eine Entschuldigung dafür, dass sie ihn umgebracht haben. Ja, vielleicht ist einfach von den Aliens geholt worden, ja, genau. Aber ist das dann, es könnte ja, es ist grad so schwer, dass ich meine Gedanken in Worte fasse. Am Anfang, also weil sie, wie sie in dem Chefsessel huckt, da hat sie ja auch die Akten von dem Burm in der Hand, wo Ansoff draufsteht. Das ist so ein fetter Stempel mit Ansoff drauf. Das ist die einzige Akte, was neben ihr liegt. Ja, dass das vielleicht so, dass das so eine Anspielung an das ist, dass die für die Aliens entführt worden ist, mehr oder weniger, dass keiner weiß, was mit dem passiert ist. Nein. Und dass das nie rausgekommen ist, dass sie den Burm zusammengeführt haben. Das kann ja auch sein. Kann eh sein. Ach so, dass sie das erfindet, sozusagen. Ja, aber das, mein, du kannst ja nicht sagen, dass der Bub jetzt auf einmal von Aliens entführt worden ist, aber dass das so eine Anspielung ist, dass nie rausgekommen ist, was mit dem passiert ist. Ja, ja, nein, also für mich ist das eine Entschuldigung, die in ihrem Gehirn passiert, dass sie sozusagen nicht schuld sind. Nein, ich glaub nicht, dass sie das selber so denkt, dass der von Aliens entführt worden ist. Ja, wenn das LSD reinhaut, dann denke ich die verschiedensten Sachen. Ja, ich find's schön, dass du gesagt hast, wenn sie sich LSD reinhaut, dann denk ich verschiedenste Sachen. Nein, wenn ich mir LSD reinhau, denke ich die verschiedensten Sachen, hab ich gesagt. Ah, das ist schon eine konfuse Geschichte. Das muss man schon sagen. Aber gut gemacht. Machen wir die gleiche Fazitrunde. Ja, genau, wollte ich sagen. Auf 10 Wrackhaufen. Ja, nein, das mag ich nicht. Ich mag keine Wertung angeben. Weil du musst es in irgendwie eine Relation setzen dann, weißt? Nein, du kannst doch genauso sagen, ob du gut unterhalten warst oder nicht. So mein ich's. Ja, aber dann musst du es wieder in Relation setzen. So mit was ist eine 10 ja, gut, okay, und was dann ist. Gib ich ein verbales Feedback. Fangen wir trotzdem wieder beim 10 ist Half-Life 2 und 1 ist was? Kann ich das nächste? Man muss es nicht mit Punkten. Hey, aber das müssen wir wirklich spielen. Ja, aber wenn 10 Dark Souls ist. 10 ist Dark Souls von mir aus. Oder Pulp Fiction ist eine 10. Was, das muss dann irgendwie in Relation setzen. Pulp Fiction ist eine 10 und Sharknado ist 1. Nein, gib ein verbales Feedback, wenn wir das nicht machen wollen. Okay. Ja, ich könnte es eh machen. Sharknado ist ein Zehner, das ist so. Nein, sehr gut. Für manche ist Sharknado eine 10. Das ist so ein Bullshit-Spiel, gut ist, wirklich. Ja, ja. Rick Goose gibt ein verbales Feedback. Mein verbales Feedback ist, ich find, die Musik war genial. Ich find auch, dass die grafische Präsentation genial war. Ich find nur, dass die Story schon so wahnsinnig konfus ist und dass die schon so interpretationswürdig ist, dass man das ohne unsere Diskussionsrunde nicht ohne eine Diskussionsrunde eigentlich, wenn man damit allein stehen lassen wird, tut man sich, glaub ich, relativ schwer. Aber heutzutage gibt's das Internet, wo du das ja, das ist mir schon klar, aber wenn ich das daheim spiel und dann denk ich nachher drüber nach, dann komm ich irgendwie auf keinen grünen Zweig. Ja. Das find ich halt, aber das war mein. Okay, also eher guter Ansatz, aber durchwachsen, sag ich mal. Durchwachsen. Du warst der Nächste. Ich? Ja, war gut. Hat mich zart. Die Musik war geil. Was mir auch so bei der Musik. Du musst überall deinen Fuß raufhauen, was ist mit dir? Ja, weil's sau comfy ist irgendwie. Bist du dabei, oder? Aber was mich bei der Musik irgendwie so zart hat, ist, dass es nicht so gewirkt hat, wie wenn das einfach so ein Track nach dem anderen ist, sondern wie wenn die Musik einfach die ganze Zeit rennt. Weißt du, was ich mein? Wie wenn so ein richtig durchkomponiertes Stück ist, was Das kann ich nur unterschreiben, ja, das stimmt. Das war wirklich wie Filmmusik. Und auch zum Beispiel, wie der Vater da im Bett liegt und du machst die Schatulle dann auf und genau dann, wenn du die Schatulle aufmachst, fängt die Musik voll an. Zum Beispiel. Das hat mich irgendwie auch voll zart. Und ja, die Grafik war cool. Ja, nicht schlecht. Und eigentlich eh dasselbe, was der Lutz gesagt hat, weil ich war nie ohne dein Feedback jetzt, oder was du, deine Theorie gesagt hast, auf die war ich, glaub ich, selber nie gekommen. Ich hätt das, glaub ich, irgendwie ein bisschen anders oder eher gar nicht interpretiert. Ja. Dann knüpfe ich gleich mal drauf an. Ich hab mich eigentlich bis 5 Minuten davor gar nicht ausgekannt gehabt. Also 5 Minuten vorm Ende hab ich mir gedacht, ich kenn mich noch immer nicht ganz aus. Ich hab's mir dann erst eigentlich, während die Credits gekommen sind und während ich lulln war, hab ich mir das Ganze nochmal durchgedacht und hab mir gedacht, vielleicht ist das. Ja. Ich weiß nicht, ob's mich zahlen soll oder ob's mich nicht zahlen soll, dass ich auf eine ähnliche Interpretationsweise komme wie das Internet. Einerseits bin ich a bissel stolz drauf, dass ich es aa so sieh wie die, die was sich viel, viel Gedanken drüber machen. Ja, da gibt's sehr viel Interpretation, also es ist Ja, nein, eh, aber dass ich auf eine von den Schienen aufhupf, weil ich mir doch ziemlich schwer da, auch obwohl ich dahinter gesessen bin, und glaub, du hast das schon leichter, wenn du die ganze Geschichte steuerst, dass du eher dabei bist, als wie wenn du jetzt nur nebenbei huckst und schaust, oh ja, glaub ich schon. Ich glaub, wenn ich jetzt nur so nebenbei gesessen hab wie der Grey Goose, war ich vielleicht nicht drauf gekommen. War ich nicht auf diese Schiene gekommen und hätte das als rein expressionistisches Werk angesehen. Wenn ich vielleicht ein paar Sachen übersehen hätte. Es war nicht schlecht. Es hat keine moralische Message, was ich auch nicht schlecht finde. Es ist ja im Prinzip, zumindest auf den Interpretationsansatz, was ich gekommen bin, ein reiner Kampf mit sich selbst, was auch nicht schlecht ist, weil das Medium ist ja ein Computerspiel, du bist auch auf dich selbst gelassen. Von dem her ist das Ganze ein bisschen, wie sagt man dann, auf einer Metaebene basierend. Finde ich ganz nett. Es ist jetzt nicht unbedingt das Allerbeste. Ich sag jetzt nicht, dass ich meine Zeit verschwendet hätte, überhaupt nicht. Aber es hat doch ein paar Durststrecken für mich gegeben, wo ich mir gedacht hab, ja, ein bissel spannender hätt's inszeniert sein können. Ich hab die Grafik zum Beispiel, die was ich geil gefunden hab, die war mir eher wurscht. Musik hab ich gut gefunden. Musik, ja, und die Spannung hat mir teilweise gut gefallen. Also manchmal hab ich mir gedacht, hab ich richtig ein ungutes Gefühl gehabt. Was ja viel mit der Musik zu tun hat. Auch. Aber nicht nur. Ich hab oft ein ungutes Gefühl gehabt, wo man's gar nicht haben hätte müssen, hätte man nie haben müssen, weil man ist eh nie in Gefahr. Aber dann ist eben das Ganze eben, was das mitschwimmt mit dieser Geschichte, also, oder mit diesem Ansatz, was ich gehabt hab. Ja. Gut, du hast das jetzt zum zweiten Mal gesehen, schätze ich? Ja. Bitte. Also mir gefällt das stilistisch sehr gut. Sowohl was eben die Grafik ausschaut, als auch die Schnitte, das finde ich ganz interessant. Die Schnitte sind cool, ja. Und was ich am interessantesten finde in dieser ganzen Geschichte ist, dass es keinen Dialog gibt. Dass man sich selber irgendwie zusammenreimen muss, okay, was wird da jetzt gerade abgehandelt? Oder zum Beispiel diese, ich glaub, das war ja dreimal im Spiel, dass zum Beispiel die Angelobung da war. Wo du in Chef. Ach so, die Angelobung, ja. Okay. Und da ist irgendwie, die Atmosphäre ist immer ein bisschen andere, finde ich, je Szene. Wenn man Sachen weiß, die man vorher noch nicht gewusst hat. Genau, ja. Stimmt. Und ja, wie gesagt, die Musik, die finde ich auch gut. Und ja, im Allgemeinen, mir zahgt das Spiel schon sehr, weil es ja sehr viel Freiraum offen lässt, was ich zum Interpretieren oder wie man das Ganze sieht. Nur ich find's ein bisschen schade, dass man, ich finde, es ist so viel Potenzial da und es ist schon sehr viel vergeben worden. Also hätte man sehr schön ausschmücken können. Zum Beispiel? Naja, dass man so mit verdeckte Karten spielt in dem Spiel. Also ich find, storymäßig hätte man's ausbauen können und dass man's nicht so extrem rätselhaft gestaltet. Ja, aber das stimmt, ja, wenn's um 2 Stunden länger dauert und dafür alles ein bisschen besser erklärt wird. Aber glaubst du, war nicht das grad vielleicht auch ein bisschen die Absicht? Dass das sagt, wir machen so extrem konfus und Das ist die Frage, ja, das ist wirklich die Frage, weil ich denk mir, deswegen finde ich es auch so reizend, weil es so extrem rätselhaft ist. Aber ich bin auch gleichzeitig ein bisschen enttäuscht, dass es so extrem rätselhaft ist. Also ja, aber das ist eh bei allen so Mindfuck-Sachen immer so irgendwie, dass irgendwie willst du dann mehr haben, aber irgendwie ist es auch geil, wenn du nicht mehr hast. Also wenn's, weiß nicht, wenn's einfach alles offen lässt oder irgendwie so. Du willst dann trotzdem wissen, wie's ausgeht, aber irgendwie ist es auch geil, wenn du's nicht weißt. Ich bin gespannt, wie lange ich das Spiel in Erinnerung behalten werde. Weil es gibt solche Spiele, die wo ich mir denke, ja, war ganz geil und in 3 Wochen weiß ich gar nichts mehr. Es ist auf jeden Fall eine unique experience, muss man sagen. Ja, natürlich, aber das muss nicht heißen, dass der jetzt so im Gedächtnis bleibt. Wenn du sagst, es war jetzt nett, aber es war nicht so geil. Also, ich hab mir gedacht, ja, wir könnten spielen, weil ich's extrem lustig gefunden hab, dieser letzte Tag, der ist ja, wenn man kompletter Mindfuck ist, muss man schauen, okay, was ist da los? Und weil es halt nicht so lang dauert. Ja. Gibt's noch irgendwelche abschließenden Worte, die was loswerden wollten? Du hast da irgendwas bicken. Auf der Maske. Ja, Brack mit Havis. Jetzt ist ja, Brack mit der Maske. Also, ich find's auf jeden Fall, es zeigt, wo die Richtung der Videospiele in Zukunft sozusagen hingehen kann. Nein, das find ich schon. Nein, ganz ehrlich, nicht? Die Masse der Menschen wird für sowas nie offen sein. Nein. Ich bin aber schon sehr offen für sowas. Ja, aber bist du die Masse? Nein, ich bin nicht die Masse. Die Masse spielt Call of Duty. Ja, die Masse spielt Call of Duty. Das ist genauso. Habt ihr mal Mulholland Drive gesehen? Ja. Ja, voll, den hab ich mal gesehen. Ich find den brutal scheiße. Schon? Der ist mir zu konfus, der ist mir echt Ja, aber der kommt, das ist ein guter Vergleich mit dem Videospiel. Genau. Aber das ist bei Kritikern hoch oben, ja. Ich find das gut, aber Mulholland Drive ist mir voll im Arsch. Der ist schon ziemlich hardcore. Und es ist jetzt aber kein Film, Mulholland Drive, geh außi und frag 1000 Leut oder sag, frag deinen ganzen Bekanntenkreis. Wer hat den gesehen? Findest du schon mal wenige? Naja, in unserem Bekanntenkreis glaub ich, dass den sogar einige gesehen haben. Okay, dann geh außi und frag trotzdem einmal einen Makler am Bau. Ich will jetzt da in keine Kategorien arbeiten, aber du nimmst das mir grad ein bissel ab. Denkst du, dass Menschen mit niedrigerem Bildungsniveau den Film nicht gesehen haben? Das kann man nicht verallgemeinern. Das will ich nicht verallgemeinern. So direkt muss ich das aber fragen. Nein, das darf ich gar nicht verallgemeinern, weil das muss nicht unbedingt was mit der Bildung zu tun haben. Okay. Aber es ist jetzt kein massentaugliches Phänomen. Naja, aber es hat schon mit Bildung auch was zu tun. Ja, natürlich, aber weder das noch Mulholland Drive sind jetzt so massentauglich wie, sag ich mal, Batman vs. Superman. Nein. Ja, gut. Ja, aber du hast gesagt, das könnte die Zukunft sein, wo Videospiele. Nein, aber ich find das sehr ansprechend, so eine Art von Videospiel. Ja, eh. Weil das macht wenig mit Skill, mit Skill hupst du da nicht weit. Du musst mitdenken. Eh, aber ich sag jetzt nicht. Es ist ein Storyspiel und nicht. Ja, weil ich hab viel Call of Duty gespielt früher und ich weiß, dass man da mit Skill schon einiges erreichen kann, aber das ist halt ein ganz anderer Approach an das Medium Videospiele. Und das gefällt mir eigentlich. Ich nehme jetzt was anderes her. Bleiben wir vielleicht nicht bei Mulholland Drive und bei Bildung. Nimm zum Beispiel einen Sport her wie Fußball. Ja? Leicht zum Folgen, du weißt, an was bist, du hast klare Grenzen. Das ist bei solchen Sachen immer viel schwieriger. Sobald du nachdenken, interpretieren musst und so weiter, das ist ein Unterschied zwischen seichter Unterhaltung oder einer Unterhaltung, wo du echt mitdenken musst. Ja, ich find sowas halt sehr ansprechend. Und wenn du aussteigst, bist weg. Ja? Oder wenn du keine Gedanken machst. Oder wenn du mit der Interpretation nicht Probleme hast. Ja. Ja. Also ich glaub, massentauglich ist es nicht. Aber wenn man, es kann gefallen. Es kann gefallen. Also, ja, das wäre mein Fazit. Na gut, ich glaub, das kann man so stehen lassen. Würde ich unterschreiben. Gut. Auf jeden Fall. Dann brackt's euch nicht an. Wir sind beim nächsten Mal wieder für euch da. Für die, die was bis zum Schluss ausgehalten haben, schön, dass ihr dabei wart und bis zum nächsten Mal.